Hi und willkommen auf meinem Kanal. Heute mal ein Video aus meiner Garage. Wie manchen bestimmt in den letzten Videos aufgefallen ist, knackt bzw. klappert irgendwas an meinem Bike. Bei der ersten Fahrt, da dachte ich eigentlich, es kommt aus meinem Rucksack, da ich so eine Metalltrinkflasche habe und dachte, dass die gegen irgendwas in meiner Tasche halt stößt. Beim zweiten Video hatte ich die Trinkflasche nicht dabei, wo man das Geräusch aber wieder deutlich hört. Daraufhin habe ich mich jetzt etwas im Netz schlau gemacht, woher dieses Geräusch kommen kann und möchte es euch heute mal zeigen. Ich möchte euch hier heute mal zwei Sachen zeigen, woran es liegen kann. Als erstes könnte es das Mittellager sein, die Ursache nicht richtig gefettet, ist wohl ein bekanntes Problem bei Cube. Als zweites könnte es ein loses Akkufach sein, welches nicht richtig verschraubt bzw. nicht fest genug angezogen ist und ja, der Akku halt ein Spiel hat und das Klappern dadurch eben zustande kommen kann. Fangen wir mal mit dem Mittellager an. Dieses sitzt hier und könnte die erste Ursache sein, weswegen es halt zu diesem Knack- bzw. Klappergeräuschen kommt. Was genau werden wir hier machen? Wir werden diese Schraube hier lösen, sie rausholen und gucken, ob da genug Fett oder ob da überhaupt Fett drauf ist, weil in den meisten Fällen ist da wohl nichts drauf. Genau, und dann werden wir sie fetten, wieder einbauen und hoffen, dass das Geräusch weg sein wird. Was benötigen wir an Werkzeugen? Wir brauchen einmal hier einen Drehmomentschlüssel, wir brauchen einmal eine Dämpferpumpe und wir brauchen einmal hier ein Kugellagerfett, um eben die Schraube und die Lager zu schmieren. Ich werde gleich als erstes hier werde ich die Dämpferpumpe anhängen und erstmal die Luft aus dem Dämpfer rauslassen, damit wir da nicht so viel Druck haben. Und dann werde ich, nachdem der Druck raus ist, werde ich diese Schraube hier rausholen und dann schauen wir sie uns mal an. So, ich mache jetzt erstmal die Kappe von dem Dämpfer ab. Jetzt mache ich die Dämpferpumpe dran. Ich habe jetzt hier 160 PSI drauf. Diesen Druck könnt ihr euch halt beim Ablassen merken, weil den müsst ihr halt nachher auch wieder in den Dämpfer aufpumpen. Den Druck habe ich abgelassen. Jetzt werden wir die Schraube rausholen. So. Ja, wie man jetzt hier auf der Schraube sieht, ist da gar kein Fett drauf. Also überhaupt nichts. Die ist komplett trocken. Und deswegen vermute ich auch, dass es, hier sieht man das an meinem Daumen, da ist nichts, da ist überhaupt nichts drauf. Auch hier in den Lagern ist, ich zeige es euch mal, auch da in dem Lager drin, da ist einfach nichts, da ist kein Fett, überhaupt nichts. Das ist komplett trocken alles. Hier zeige ich es euch gerade nochmal. Die Schraube ist komplett trocken, da ist nichts, kein Fett, kein bisschen.
Ich werde die jetzt mal schmieren, werde auch direkt ins Lager Fett einbringen und werde es dann euch mal zeigen. So, ich habe jetzt mal alles sauber gemacht. Hier die Schraube komplett gefettet, die Spacer gefettet. Habe auch hier ins Lager jetzt ordentlich Fett eingebracht und werde das jetzt mal wieder zusammenbauen. Worauf ihr hier achten müsst, dass ihr die Spacer hier auch wieder richtig dran macht. Die sind auch hier beschriftet mit Outside. Ich habe die Schraube jetzt wieder drinnen, werde sie jetzt mit dem Drehmomentschlüssel anziehen und bitte darauf achten, auf der Schraube steht es auch drauf, mit 18 Newtonmeter anziehen. So, die Schraube ist fest. So, jetzt mache ich wieder die Dämpferpumpe dran und werde auf 160 PSI wieder aufpumpen. Zwischendrin solltet ihr auch die durchfedern. So, der Dämpfer ist voll. Ich werde jetzt gleich mal eine kleine Probefahrt machen, um zu schauen, ob das Knacken, Klappern immer noch da ist. Ich mache noch die Kappe hier kurz drauf. Ja. So. Genau, also ich werde jetzt mal eine kleine Runde drehen. Ich bin jetzt mal eine Runde gefahren. Das Klappern ist immer noch da. Ich werde jetzt mal schauen, ob das eventuell am Akkufach liegt. So, als erstes nehmen wir jetzt mal den Akkudeckel runter. Und schauen uns das mal hier an. Und zwar hört man das auch hier schon. Also das Ding ist auf jeden Fall bei mir fest, weil ich habe gelesen, dass das hier oft wackelt. Also dass wenn man hier schon drauf drückt, dass es komplett Spiel hat. Das ist jetzt bei mir nicht der Fall. Und dafür müsste man dann das Schloss hier rausnehmen. Da sind so zwei Torx-Schrauben. Müsste man das Schloss abnehmen und da hinten drin ist eine, das sieht man jetzt schlecht, da ist eine Imbusschraube und die zieht man dann an und dann ist eigentlich das Stück hier fest angezogen. Das ist bei mir jetzt aber schon fest. Was ich vermute ist halt eben, dass es hier irgendwo zu diesen Klappergeräuschen kommt. Und da werde ich da jetzt mal eben dieses Schaumstoffband, was ich da geholt habe, gucken, wie ich das da einbringe und hoffe mal, dass es dann beseitigt ist. Ich werde jetzt mal diese Torx-Schrauben lösen, werde mal das Schloss rausholen und versuchen, den Halter mal auch abzunehmen, um dieses Schaumstoffband dahinter mal einzukleben. Das Schloss ist draußen, zeige ich euch gerade. Das ist die Imbusschraube da hinten drin, gerade die da, wo ich gemeint habe.
Da braucht ihr jetzt einen Imbusschlüssel und dann könnt ihr die lösen und dann kann man die ganze Abdeckung komplett runternehmen. So, ich löse jetzt mal diesen Imbus. Muss man wahrscheinlich also bei manchen ist eben das Spiel schon so, dass das Fach hier so wackelt. Das war jetzt bei mir nicht der Fall. Aber ich werde da trotzdem jetzt mal dahinter die Schaumstoffbänder hinkleben. Genau, dann müsst ihr noch hier unten die zwei Schrauben hier lösen. So. Ich habe die Schrauben jetzt da unten gelockert, jetzt müsste das genau so rauskommen. Jetzt zeige ich es einmal gerade von hier. Das kommt dann eben da raus. Und ich vermute, das ist das Ding, wo hier so die Geräusche von sich gibt. Das werde ich auch noch lösen und dann klebe ich da die Bänder dahinter und werde die auch einmal hier aufbringen, gerade hier am Rand. So, ich habe mal die Halterung jetzt rausgenommen. Genau, das sieht jetzt so aus. Und jetzt werde ich hier dieses Kunststoffding noch rausholen. Das einmal hier befestigt und einmal hier unten, weil das ist das, glaube ich, weil das so, ja, das wackelt halt komplett. Und da klebe ich jetzt die Schaumbänder mal da dran. Das wird jetzt mal hier locker gemacht, also die Schrauben rausgedreht. Das geht natürlich nicht komplett raus, weil da die Kabel durchlaufen. Ich werde jetzt hier auf diese Fläche werde ich einen Streifen von diesem Schaumstoff draufkleben und auf der anderen Seite auch. Ich klebe da jetzt jeweils mal einen Streifen hin und dann werde ich es euch mal zeigen. Ich habe jetzt mal die Schaumstoffbänder eingeklebt, so sieht das jetzt aus. Das habe ich jetzt von beiden Seiten gemacht. Jetzt werde ich das wieder schön da reindrücken, verschrauben und werde dann nochmal hier innen drin, gerade hier, wo die Kabel verlaufen, also gerade hier in diesen, da werde ich jetzt nochmal jeweils einmal einen Streifen kleben, weil ich vermute, das kommt von den Kabeln, wo durch dieses Kunststoffding da durchgehen. Ich habe das jetzt mal zwei Stück eingeklebt und werde das jetzt alles mal zusammenbauen und dann schauen wir mal, ob das Klappern weg ist. So, ich habe den Halter jetzt wieder eingebaut. Jetzt werde ich noch das Schloss wieder dran machen und dann werde ich noch hier so zwei Streifen hinkleben, dass der Akku hier oben kein Spiel mehr hat. Das Schloss habe ich jetzt eingebaut. Da habe ich jetzt nochmal so 3 Streifen hingeklebt, dass der Akku da oben kein Spiel mehr hat. Jetzt setze ich mal gleich den Akku rein und dann schauen wir mal, ob er noch da oben Spiel hat. Wenn da nichts mehr wackelt, werde ich mal eine Runde fahren, um zu gucken, ob das Klappern jetzt endlich mal weg ist. So, jetzt bin ich eine Runde gefahren. Das Klappern ist weg. Der Akku hat auch hier oben kein Spiel mehr. Sitzt jetzt bombenfest drin. Das war's auch schon von mir. Ich hoffe, ich konnte euch mit dem Video weiterhelfen und wünsche euch noch einen schönen Tag. Wenn euch das Video gefallen hat, kommentiert, liked, lasst ein Abo da, um weitere Videos nicht zu verpassen. Ciao und bis zum nächsten Mal.